Nächstes Lied. Ah, ein Wandergitarrenlied. Und ein bisschen Hemmungsorgel. Ah, oder Ziehharmonika. Der Professor hat die Ziehharmonika wieder gefunden. In Wien wachsen die Jungfrauen wie die Frankfurter Würstel auf dem altehrwürdigen Baumbestand. Sie tanzen in schneeweißen Kostümen auf den Zweigern über den heurigen Lokalen. Sie singen wunderschön im Wettstreit mit den Vogeln und senden hasserfüllte Blicke auf die Mistviecher, das Taubenzeug, dieses Geschissene. Ansonsten sind die Mädeln Touristenattraktionen wie die Pferde der spanischen Hofreitschule. Sie promenieren durch die Stadt, verteilen Zetteln von der Uni oder für den Kaffeehaus Burli. Sie onanieren nur privat vor der Kaffeemaschine und sagen Baba zum Abschied. Sie pflegen das Dekolleté mit ein bisschen Volkstanz, ein bisschen Ostbahnkurti und ein bisschen Kaiserschmarrn. Das findet der profane Mensch freilich urgeil. Doch die Tutteln zeigen sie nur im Dunkeln, wenn die weißen Kleider von den Leibern rutschen und die fesche, aber ursaubere Haut fiebert. Dann besucht sie doch ein heimlicher Haberer, so einer mit weißen Zähnen, der am Körper nach Zigarre und oder Fitnessstudio riecht. An den Walzer eines Zierers denken sie dabei nicht mehr. Sie sind modern und machen in Kunst und Literatur. Ihre Freunde aus dem Osten sind Durchläufer. Selbst für eine pfundige Mittelstrecke definitiv zu ungebildet. Lassen wir die Kultur erst einmal in uns wirken. Fahr mal wieder. Und ich vor jedem Tag,